Hallo Freunde, jetzt kommt ein brandneues Video von mir heute beim American Truck Simulator. Ja, das ist meine zweite Folge und ich weiß, viele haben sich schon beschwert, wann mal wieder ein neues Video kommt und ja, ich muss es auf jeden Fall ändern, dass ich regelmäßiger Videos hochlade, aber jetzt erstmal nicht, weil ich bin nächste Woche im Urlaub, da fliege ich in die Türkei und wir müssen gucken, weil, ja, so, also, ja, weil wir haben jetzt die Ferien angefangen, bei manchen von euch haben sie ja schon lange angefangen, schon vor einer Woche oder so. Aber bei mir erst jetzt. Freitag war unser letzter Schultag und jetzt habe ich erstmal ein bisschen Zeit runterzukommen, zu entspannen, einfach mal zu chillen. Ach ja, so ist das, Freunde, so ist das. Achso, und was ich sagen wollte, bald kommt noch ein anderer Truck Simulator, nicht American, sondern einen Multiplayer, den Euro Truck Simulator, halt in Deutschland fahren mit Autos, können auch fahren und so. Und ihr dürft mir gerne in die Kommentare schreiben, was für Videos ihr haben wollt. Entweder Rocket League, Portal 2, Counter-Strike Global Offensive, Minecraft, Euro Truck, American Truck Simulator, Who's Your Daddy. Ja, also ich habe viele Spiele, die ich da mal zocken kann. Brawlhalla, Team Fortress, War Thunder, also alles mögliche. Schreibt mir mal gerne mal in die Kommentare auch, wie ihr dieses Spiel hier findet, den American Truck Simulator, was ihr davon haltet, ob ich davon mehr machen soll, scheiße, ich hab Schaden bekommen, ob ich davon noch mehr machen soll oder nicht. Könnt ihr mir gerne alles sagen, ich bin nicht ganz böse oder so. Ja, dann machen wir mal unsere kleine Party vorbei, weil ich hier mittendrin, weil ich meine erste Aufnahme ein bisschen gefailt habe. Und deswegen starten wir schon mittendrin, das habe ich so schön, ich habe nicht viel verpasst. Und ja, wir fahren von, Moment, ich guck mal nach, von Las Vegas nach Los Angeles. Genau. So. Und ich bin auch sehr dankbar, wenn ihr mir immer schreibt, ja, du hast das Video, dann kommt immer wieder ein neues Video, wir warten mal so lange, kommen, laden mal wieder was hoch und so langweilig, finde ich gut, dass ihr sowas macht. Und dafür danke ich euch auch sehr. Und ja, deswegen kommt dieses Video auch. Genau. So ist das. Aber mir war halt auch in der Zeit viel Stress. Ich hatte viel Stress in die Ohren gehabt und ja, dann schafft man es halt nicht immer irgendein Video hochzuladen. Das müsst ihr auch verstehen, aber ich kann auch verstehen, dass ihr keine Lust hattet mehr so lange zu warten auf mein Video und mich dann angeschrieben habt. Und in die Comments geschrieben habt, ja, wann kommt man als Video, wann kommt man als Video. Finde ich auf jeden Fall sehr gut, dass ihr auch so ehrlich seid und mir das schreibt. Und ihr könnt auch sagen, ob euch diese Videos gefallen oder nicht, ob ihr scheiße findet, was ich anders machen soll und ja. Das wollte ich auf jeden Fall einmal nur sagen. Und es geht mir das Gesprächsstoff ein bisschen aus. Das finde ich jetzt aber gar nicht gut. Ja, nicht gut finde ich das. Aber nicht schlimm, nee. Ich meine, so gutes Gameplay, das kann ja auch mal was. Nein, aber auf jeden Fall, wie gesagt, ne, gucken, kommentieren, bla bla. Und auch noch ein Thema, warum ich in letzter Zeit keine Videos hochgeladen habe, ist die ganzen Sachen hier. Beef mit Matan, Beef mit das, Beef mit dem, Beef mit dem und dem. Die ganzen scheiß Beefs, das geht einander echt auf den Sack. Ja, die ganzen anderen YouTuber antworten, ja, bla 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 bla. Ja, nicht, das so gemacht, so. Nee, ich finde echt, das geht gar nicht, also. Und da muss ich auch echt sagen, das finde ich gar nicht mal so cool, dass, jeder jetzt anfängt mit dem, mit Beef, bla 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 und auch die ganzen neuen Trends jetzt. Ich bade in keine Ahnung was, das ist echt nicht geil. So, nein. Sorry, ich sage, vielleicht seid ihr Fans von sowas, aber muss nicht sein. Wir werden so eine Scheiße sehen. Ja, komplett im Ernst. Also ich nicht. Ich muss hier hoch. Wow. Elegant die Kurve genommen und dann kommt es fast zum Crash mit der Laterne, weil ich ein bisschen schnell gewesen bin. Oh, das war knapp. Das war knapp. Das war sehr knapp.
So knapp wollte ich es gar nicht haben. Aber, ja gut. Ne? Kann man halt nicht alles so haben. Oh, erster Aufenthalt in Los Angeles. Oh, wir fahren doch nach Los Angeles. So, Blinker setzen. Ich will hier ruhiger. Dankeschön. Ja, komm, noch ein Minus. Geil. Minus 2400. Minus 2004 Euro. Oder Dollars. Das ist doch nicht so schlimm, Mann. Das ist doch nicht so schlimm, Mensch. Haben wir bald wieder alles drin. Aber nicht in dieser Folge. Aber nicht in dieser Folge mit Horst Schlemmer. Mhm. So, jetzt haben wir noch. Alter, ich fahre auch echt wie ein kleiner Sauhund hier im Moment. Jetzt haben wir noch knapp 36 Minuten rumzufahren. Also Ingame-Zeit 22 Meilen sind es noch, glaube ich. Was meint ihr? Ich glaube ja. Aber wir sehen ja vorhin schon die rote Flagge, das ist unser Ziel des Begehrens. Und ja. Und ja, wollen wir hin. Deswegen noch ein paar Minuten rumcruisen hier. Tom Cruise. Krise. Grad vermietet. Oh scheiße, schon wieder mit 1800 jetzt, aber jetzt werden wir arm. Jetzt werden wir ganz arm. Das ist nicht schön. Ein LKW-Fahrer, der arm ist. Nee. Müssen wir uns gleich ein paar Kredite von der Bank holen. Ne. Ein paar Kredite auch nochmal 900 und vorher verursacht. Ja, geil. Bei 4700 minus, Leute. Das ist nicht cool. Das ist echt nicht cool, wie lange einen LKW haben, Mann. Nein. So. Noch 13 Minuten. Hier die Zeit geht echt schnell vorbei. Hier ist schon die Auffahrt, wo wir wieder runter müssen. In Richtung Los Angeles. Weil ich komme ja in die Innenstadt. Ja. Komm, fahr weiter da vorne. War nur ein kleiner Crash. Das so weiter. Überhol schießt einfach nicht. Scheißegal, ich wär's nicht so schlecht. Wo ist meine Schuld war. So. Dann noch einmal rechts abbiegen. Und dann sind wir jetzt schon dort. So. Auf Nummer sicher gehen, würde ich mal sagen. Das Video ist sonst ein bisschen kurz. So, hier mal die Außenansicht. Dann kann man besser einparken. Ja, geil, wir jetzt nochmal auf den letzten Metern ein bisschen Schaden ab. Und ein bisschen zurück. Okay. So, jetzt haben wir unseren Optiker gelöst, zufriedenstellend. Wir kriegen die 2000 bestimmt. Oh, okay, 2500 dazu bekommen an Money. Das finde ich gut. Und ja, dann würde ich sagen, wir gehen noch an die Bank und uns ein paar Kredite ab. 10.000er, ja. Ein 50.000er, ja. Noch, nein, noch ein 50.000er. Und noch ein 10.000er. So. Jetzt haben wir 116.000. Vielleicht können wir dafür einen LKW kaufen. Ich weiß es gar nicht. Ich bin ja mal so Blitz. Besuche einen ausgewählten Händler. Ja. So. 118.000. Schade. Können wir leider noch nicht, Leute. Aber nicht schön. Dann würde ich nur sagen, das war's mit einem kleinen Video. Haut rein und tschö. Mit Ö. Ja. Nicht gehört. Tschüss. Mit Üs. Oder Bis. Mit Bis. Ja. Aber viel Work war irgendwie gut. Für ein paar Sekunden mehr Zeit. Dann würde ich sagen, haut rein und tschö.